ich muss so dat haut als eng Positivdebatte, weil ich Sache gesinn, wo Parteien hier bisherisch schwellen, überschreiten an bisschen méi dat groß Bild gesehen. Besonders tritt vom Kollege Koch, den hat mich an dem Fall wirklich impressioniert. Herr Minister, ihr schwätzt vom zweiten Marché Immobilier, und wir sind alle guten Heilbahnen froh, dass das geht. Es soll soziale Wohnungsbau gehen, das ist ganz klar. Wir müssen gucken, und das ist das, was der Rapport nicht sieht. Und das ist, was sind Kosten per rapport zum Resultat. Dat mir gut Ideen hun, dat mir so bauen ist viel sozial abordabel wunchte, sie an der Lokation oder der Amphitheos bekommen Schwenketrick. Dat ist gut. Wie wat kastet de Staat Säckel? A wat givet kachte, wann mat ernst gife mehr? Dat ist ein ganz, ganz wichtig froh. Froh as net wir baut, froh as wir wie viel bauen. Und das ist genau das, was der Rapport ist. Das sieht, aber so ist den 22. von diesem Monat eine Question parlamentär gestellt. Wie viel bewohnbare Meter Carré haben als öffentliche Träger gebaut? 2019, 2020, 2021. Nicht, was haben sie ausgehen? Oder wie viele Unitäten? Nein, wie viel Meter Carré bewohnbaren Wohnraum? Aber was hat das gekostet? Und wir stellen die Frau nicht einfach so an den Raum. Wir hatten gleich an der Stadt Lützeburg, an der letzten Sitzung, haben wir aufgestimmt über die Kosten von einem ganz flotten Projekt von 4 Residenzen zu Meerel an der Rue Spal, wo die Gemeinde Lützeburg ein wirklich wunderschönes Projekt möchte. Und dieses Projekt kostet Baukosten, nicht in Terra, Baukosten. 6.500 € der bewohnbare Meter Carré. Ein Privatpromoteur baut Baukosten, ich spreche nicht von Verkaufspreis, ich spreche von Baukosten, für 3.500 € den Meter Carré. Und ich denke, mit dem Delta lässt sich effektiv eine Kooperation undenken zwischen öffentlicher Hand, zwischen Gemengen und zwischen Privatpromoteuren. Von der Länge von der Prozedur will man mal gar nicht schwätzen. Die sind für alle Menschen lang, für die privaten Promoteure sind sie lang, für die Gemengen sind sie noch viel mehr lang. Für das muss dann durch die zuständige Gremie gehen, durch den zuständigen Service, da muss ausgeschrieben gehen. Und auch das ist ein Punkt. Und all die Bürgermeister, die hier sind, oder die Gemeinde, die hier sie wissen das. Wenn wir als Kosten ausrechnen lassen von den Servicetechniken oder vom Service des Architekten, und die kommen über raisonnable Preise, wir schreiben dann aus, aber da kriegen wir mal keine Offre mehr dafür. Und ganz oft gehen die Offren 10, 20, 30% mehr. Gar nicht zu schwätzen von der finalen Rechnung. Das geht es am Privé nicht. Das geht es am Privé nicht. Der Privé muss nicht ausschreiben, er muss verhandeln. Und dann möchte einen festen Preis fest bei der Indexation. Wir könnten wahnwitzig so Spuren aus dem öffentlichen Budget. Wenn man das dort gibt, eine Kooperation zwischen der öffentlichen Hand und der privaten Hand. Da wollte ich noch ein Wort verlieren zu der Abteilung von sozial erschwinglichem Mietwohnraum an der Amphitheos. Und ich weiß, ich habe schon einmal gesagt. Mir war nicht gelieft, verzeiht mir, dass ich eine Recke so. Das ist eine fundamental Ungerechtigkeit. Die Eng, die sich Kepräken leisten, die müssen Loyer bezahlen. Sie haben doch ganz wenig Loyer, aber die bezahlen Loyer. Kann man sagen, sie bezahlen 3.000 Loyer im Jahr. Dann haben sie noch 10 Jahre 30.000 bezahlt, noch 20 Jahre 60.000. Den, ob bei Amphithiotik kauft, kriegt zwar niemals ein Plus-Value, aber das ist auch ganz richtig so. Aber der kriegt so einen Trick. Das heißt, den mehr so hat. Und den Stadt kann leisten zu kaufen, ob bei Amphithiotik, weil er einen Kredit kriegt. Den hat die 20 Jahre für nichts geliefert. Ist das gerecht? Denkt die Stadt aber nicht durch. Das kann doch nicht sein. Und ich bin d'accord mit dem Kollege Koch, wenn sie kommen überlegen im Modell von verlohnen, Mietkauf, dass die Leute irgendwann ein proprietär können gehen, dass sie dann noch etwas haben. Damit kann ich leben. Ich kann nicht damit leben, dass man 40% von den Leuten an den sozialen Projekten, die komplett von Steuergeldern finanziert gehen, ermöglichen, gratis zu leben. Und das sind oft keine sozial schwache Leute. Und die anderen, die wirklich sozial schwach sind, die müssen Loyer bezahlen. Das ist ganz einfach falsch. Überlege ich es. Und ich meine, wenn der AT-Reposé darüber nachdenkt, können wir der Kommission darüber diskutieren. Und da kommen wir vielleicht weg
von dem Irrweg. Ich soll nicht merci.